herzlich willkommen zu einem neuen part einer neuen episode the walking dead 2 wir starten mal mit der zweiten episode und ich wünsche euch viel spaß beim anschauen im freezing wait till we get up to wellington then talk to me about cold i'm gonna go look for more wood where's the rest of your group i'm by myself bullshit krista run so since you're pretty much on your own what's your plan i don't know i'm kind of on my own now well you're welcome to stay here if you want jesus mary and joseph think about it you're carver what do you do who's carver you were in the woods with krista i'm fine i'm fine just just lost my footing damn it god damn it come this way damn it you get your asses over here both of you pete no we have to go you could have saved him how could you just leave him die frage ist kann ich hätte ich ihn wirklich retten können das ist mir immer noch so ein bisschen unschlüssig also ich hätte es nicht gesehen ich habe wirklich gedacht dass die toll ist aber ja na ganz toll und schon geht das los kaum in der ende in der ende die what's the plan here nick vor einem moment dachte ich wirklich dass wir ähm vor einem moment dachte ich wirklich dass wir ähm i'm sorry about pete whatever why'd you leave my uncle back at the stream why'd you follow me pete got bit what he got bit he wasn't going to make it ja ehrlich ist er wir sind ja ehrlich nicht wahr what do we do now i don't care if we're stuck here we should at least look around maybe we can find something to help us get out of here knock yourself out naja ich glaube er hat einfach so so ein bisschen jetzt sein sein oh gott nein das wollte ich gar nicht gut dass das auch nicht ähm basierend ist auf zeit wahrscheinlich nicht so wir haben einmal das fass destillier aha ein destillier ah hier haben so so wie heißt es hillybillis geliebt okay okay das Fenster guck ich mir zuletzt an was findet mir dein schönes oh oh alkohol ich habe mir nicht das Haus angesehen also ich habe mir nicht das Fenster angesehen kannst du bitte damit aufhören kannst du bitte damit aufhören stop ich musste zu töten meine Mutter huh klingt wierd wenn ich sage es laut hm Luke always used to push me, I never wanted to go into business with him, I remember when he sold me on it, his big plan, some fucking plan, case of beer in, he just said, Nick, we're burning daylight, and that was that, after six months, we were flat broke, I didn't care, we were having fun I wish I was like him, I wish I could just keep moving all the time, I'm just not built like that, everyone I grew up with, it all happened to them, now, it's gonna happen to us, we're all so fucked, we'll make it, bullshit I mean, what's the point, we'll just march to some new place and somebody else will die, it's never gonna stop, eventually, it'll be our turn I can't believe we've been here a day, a day, it's been a day, right Hey kid Have a drink with me, it's gonna be your first, and your last To Peter Joseph Randall, the nicest mean old bastard I ever knew Listen, they're not coming for us You should go, run for it What are you gonna do? Stay here, I'm tired Go find Luke and the rest, they'll take care of you You'll die here Here, there, what does it matter? Come with me Are you kidding? And leave all this? You can't just sit here and die Why not? What does it matter? You still have Luke and everyone else, they're family Nick, I need your help, please You're right Now look, if we get separated, Kevin's only half a mile from here You can't miss it You ready? I don't know what he's supposed to do Fuck it Fuck you, motherfucker Oh, shit Hey, over here Come on, you fucks Look at me Get the fuck out of here I said, get the fuck out of here Oh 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 Naja, wir haben ja alles versucht, damit er mitkommt Also ich fühle mich jetzt nicht gerade schuldbewusst Clementine, are you all right? Luke's not with you? Where's Alvin? What happened? It's been hours Where are they? Pete got bit What? What happened? Walkers Thank God Where were you? Where were you exactly? Down by the stream We gotta go Just hold on a minute Just hold on a minute My husband is still out there Get the guns Luke and Alvin went out looking for you I told them not to go Damn it, Luke Clementine Can you Can you please watch Sarah? She's upstairs Just distract her And don't tell her anything I'll take care of her You can trust me Thank you You'll be safe inside Just don't open the doors for anything We'll be back soon And thank you And schwupp de wupp Sind sie alle weg Hm Dann schauen wir mal Was sie zu tun haben Okay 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 What's wrong? Um, where's my dad? They're just Fishing I know that's not true Sorry I-I-I just need to The laws You wanna see what I found? Will you show me how to use it? I couldn't find any bullets If something's wrong I should know What if I have to use one? It's too dangerous Everything is dangerous I need to know sometime You should let your dad teach you What should I shoot? Don't do that! S-s-s-sorry Sorry Maybe I could practice outside There's that tree Hey, Luke's back So ich hab' da niemanden gesehen Mein Schatten Ich vertraue dem Ganzen noch gar nicht Ich Ich Halte mich auch an seine Vorgaben Und er kann ja reinkommen Das ist doch nicht Luke Und solange ich den nicht eindeutig gesehen habe, werde ich den auch nicht reinlassen. Oh, Clementine, man kann auch ein bisschen schneller gehen. Das ist nicht Luke. Er kann mich nicht sehen. Du musst ihn wegnehmen. Geh und finde irgendwoher zu schützen. Wo? Hello? Clem, ich kann nicht breathieren. Ich kann nicht breathieren. Shhh. Hello? Hello? Hello, da. Get out of here. Now. Ist das wie dein Vater hat dich erzählt, dass du einen Nachbarn anstiegst? Ich habe eine Schleuchte. Eine dumme Frau. Ich würde auch. Aber ich bin nicht ein schlechtes Mann, ich versuche dir das. Meine Familie und ich sind ein Weg nach dem Wasser. Ich bin mir noch nicht überrascht, dass wir uns noch nicht überrascht haben. Was ist dein Name? Hello, ich bin sorry, dass ich dich beschädigte. Ich brauche nur ein paar Minuten von deinem Zeitpunkt. Das ist ein guter Ort. Sie sind eine lange Zeit, und ich bin froh, dass sie sich verletzt haben. Vielleicht hast du sie gesehen. Ein paar Farm-Büse und ein altes Mann. Ein Spanisch-Güse und seine Frau. Ein kaltes Mann. Ein bisschen größer als du. Ein großer Schleuchte. Das großartig. Das ist ein paar Leute zu verlieren. Sag mir das. Das ist eine Schleuchte. Das ist eine Schleuchte. Das ist ein Schleuchte. Ein Tornado ran durch hier. Muss es, wie, knappe zu zehn Menschen mit dir? Mehr. Hm. Just passin' durch, oder hast du hier ein paar Mal? Hey, listen, kid. Ich hoffe, du bist nicht ein von diesen Nuts, nach Norden, nach Schangri-Law. Ich bin hier für ein Jahr. Ist das richtig? Es ist gefährlich, dass du so lange bist. Ich bin froh, dass du es durst. Ich habe ein paar gute Leute kennengelernt. Ich kann das. Ich bin froh, dass du so lange bist. Oh, ich kann das. Das ist ein wirklich tolles Ort. Kind of cozy. Ich bin froh, dass du so lange bist, wie das so lange bist. Doktor. Real smug, son of a bitch. Aber ein smart man. Ich bin froh. Du bist wirklich nicht sehr poli für eine kleine Frau. Und du bist nicht sehr poli für ein Kind. Das ist meine Haus. Fair point. Well, well. White ist in trouble. Three moves away from Checkmate. Was war das? Ich dachte, du sagst, niemand ist hier. Oh, habe ich jetzt was Falsches gemacht? Okay. Vielen Dank.